Als ich 10 war, hatte ich ein Ziel. Und ich wollte Klavier spielen können. Ich wollte gut Klavier spielen. Das war mein Ziel. Das ist ein, ich habe gedacht, als ich das Foto angeschaut habe, dachte ja, heute machen die Kameras ein bisschen andere Fotos als noch damals. So alt bin ich. Ich hatte das Ziel, ich wollte unbedingt gut Klavier spielen. Und hatte eine grosse Freude gehabt, aber es hat so die Momente gegeben, die extrem umkämpft waren beim Klavierüben. Zum Beispiel, wenn es draussen so schön Wetter war, wie zum Beispiel gestern Nachmittag, oder? An so einem Tag eine halbe Stunde ansitzen und zu üben, weil meine Mama ist immer neben mich angeguckt und hat mit mir Klavier geübt. In diesem Moment ist es mega umkämpft, mega schwierig gewesen. Und dann hat es noch geläutet an der Tür und dann die Jungs mit dem Fußballbällen unter dem Arm. Manu, kommst du Fußball spielen? Nein, ich muss Klavier üben, muss daheim bleiben. Und dann die Vorstellung, während ich gespielt habe, das Fußballfeld mit 20 Jungs, aber ich bin nicht dabei. Und so kann es uns allen so gehen, oder? Dass wir Ziel haben. Wir haben im Leben Ziel, die wir erreichen möchten. Aber es gibt Momente, wo die Ziele enorm umkämpft sind. Vielleicht machst du eine Ausbildung und sagst, hey, ich will diese Ausbildung abschließen, aber es gibt so die Übung, wo anstatt die heißen und lernen, du willst lieber vorausgehen, du willst lieber abmachen, du willst lieber chillen. Oder du bist in einem Beruf drin, du hast gewisse Berufsziele, die du erreichen willst. Und grundsätzlich bist du motiviert, sagst, hey, das bewegt etwas oder das bringt mich weiter. Aber es gibt die Momente, die extrem umkämpft sind. Wir kennen die Momente als Eltern, oder, wo wir sagen, hey, ja, wir möchten unsere Kinder gut erziehen, möchten ihnen viel weitergeben, möchten eine coole Familie haben. Aber es gibt so die Momente, wo es enorm viel Geduld braucht, oder? Wo es enorm viel Selbstbeherrschung braucht, um mit den Kids unterwegs zu sein. Und so kennen wir das alle. So Ziele in unserem Leben haben, aber manchmal ist es umkämpft. Und heute, wenn wir das anschauen, wieso tun wir uns so schwer? Wieso gibt es so einen Kampf um die Ziele, die wir haben in unserem Leben, ein gutes Leben zu leben? Und wie können wir die Kämpfe gewinnen? Und wir sind gerade in einer Serie «Warum Jesus?», wo wir durch das Lukas-Evangelium durchgehen. Wir haben letzte Woche angefangen mit dem Joel. Und dieser Botschaft, dass Jesus einzigartig ist, dass er so sicher ist, wie das Amen in der Kirche, dass er so zuverlässig ist, das, was über ihn steht. Und wir gehen so durch das Lukas-Evangelium durch und Lukas zeigt uns, Jesus ist einzigartig und Jesus ist der Retter der Welt. Und das ist noch heute aktuell. Jesus ist gekommen auf die Welt, nicht um das Leben für sich zu nehmen, sondern um sein Leben zu geben für uns. Er hat so gelebt, wie es Gott gefallen hat und am Schluss ist er am Kreuz gestorben, nicht wegen seiner Schuld oder wegen seiner Sünde, sondern für unsere Sünde ist er gestorben. Und über dem Leben sagt der Vater, wo Jesus sich taufen lassen hat, geht der Himmel auf und sagt der Vater, hey, das ist mein lieber Sohn, an dem habe ich Freude. Und eigentlich hätte Jesus dann anfangen zu predigen und sagen, wow, jetzt geht's los. Aber Jesus hat auch die Momente gehabt, wo das Ziel, das er vor Augen hatte, ich will mein Leben leben zur Freude von Gott, ich möchte mein Leben geben für die Rettung dieser Welt, wo das Ziel umkämpft war in seinem Leben, wo er auch so einen Kampf hat müssen führen, wie wir einen Kampf führen müssen. Und von dem wollen wir lesen im Lukas Kapitel 4, Vers 1 bis 15. Jesus war auch herausgefordert, um zu sagen, was mache ich mit dem, ich bin der Sohn Gottes, was mache ich damit? Lebe ich mein Leben für mich oder gebe ich es für andere Menschen? Und da heißt es, vom Heiligen Geist erfüllt, verließ Jesus den Jordan. Der Geist brachte ihn in die Wüste, wo der Teufel ihn 40 Tage lang in Versuchung führte. Während dieser ganzen Zeit aß er nichts, sodass er schließlich sehr hungrig war. Da sagte der Teufel zu ihm, wenn du der Sohn Gottes bist, verwandle doch diesen Stein in Brot. Aber Jesus erwiderte, nein, in der Schrift steht, der Mensch braucht mehr als nur Brot zum Leben. Da führte der Teufel ihn auf die Höhe und zeigte ihm alle Königreiche der Welt in einem Augenblick. Und er sagte zu ihm, ich will dir Macht über diese Länder und all ihre Reichtümer geben, denn ich verfüge über sie und kann sie geben, wem ich will. Das alles werde ich dir schenken, wenn du niederkniest und mich anbetest. Jesus erwiderte, in der Schrift steht, du sollst den Herrn, deinen Gott, anbeten und ihm allein dienen. Da versetzte der Teufel ihn nach Jerusalem auf den höchsten Punkt des Tempels und sagte, wenn du der Sohn Gottes bist, spring hier hinunter, denn in der Schrift steht, er befiehlt seinen Engeln, dich zu beschützen und zu bewahren. Sie werden dich auf ihren Händen tragen, damit deine Füße niemals stolpern. Jesus erwiderte, in der Schrift steht auch,
Fordere den Herrn, deinen Gott, nicht heraus. Als der Teufel aufgehört hatte, Jesus zu versuchen, verließ er ihn für einige Zeit. Danach kehrte Jesus von der Kraft des Heiligen Geistes erfüllt nach Galiläa zurück. Schnell wurde er in der ganzen Gegend bekannt. Er lehrte in ihren Synagogen und wurde von allen verehrt. So wie Gottes Wort. Wenn du ein Leben möchtest leben, erfüllt mit der Kraft vom Heiligen Geist, wie es Jesus auch da hat, wie er predigt hat und geheilt hat und Gutes da hat, dann braucht es auch das Bestehen von diesen Kämpfen, wie es Jesus hat. Wir stehen in ähnlichen Kämpfen wie Jesus. Und zwar, wenn wir das Leben leben wollen, wo Gott uns sagt, wenn sein Willen tun, das Ziel verfolgen, das er für uns hat, dann wird es immer Momente geben, die umkämpft sind. Die Bibel sagt in Versuchung. Versuchung ist nichts anderes, als dass jemand dich vom Ziel abbringen will, das Gott für dein Leben hat. Und er hat gute Ziele für dein Leben. Aber so schnell, und die Versuchung, das Abdriften vom Ziel, kann so schnell kommen in deine Gedanken, oder zum Beispiel sagst, soll ich jetzt in dieser Situation die Wahrheit sagen? Oder soll ich es ein bisschen anders darstellen? Soll ich jetzt mit dieser Person respektvoll umgehen? Oder kann ich es mir erlauben, ein bisschen hochnäsig, verachtend zu sein? Es sind so kurze Momente. Und die Frage ist, warum ist das so umkämpft, Gottes Wille zu tun und sein Ziel nachzugehen, sein Ziel zu verfolgen im Leben? Und die Bibel gibt uns eine Antwort, die wir vielleicht auf den ersten Moment gar nicht hören wollen, und zwar im Vers 3, dass es eine übernatürliche Realität gibt vom Bösen, wo in unserem Leben und in unserer Welt ist. Und die Bibel sagt, der Teufel bringt das Böse in unsere Welt hinein. Und vielleicht sagst du jetzt, hey, wie kannst du im 21. Jahrhundert zu uns aufgeklärten Menschen darüber reden, dass der Teufel der Verursacher ist von allem Bösen? Also die Geschichten mit den Hörnern und dem Feuer und so, die haben wir doch im Mittelalter hinter uns gelassen. Und ich würde sagen, nein, es ist naiver zum Glauben, dass es den Teufel nicht gibt. Weil wir alle, auch als aufgeklärte Menschen im 21. Jahrhundert, wir müssen uns irgendwo Rechenschaft geben, wir müssen erklären, wie kann absolut Böses in dieser Welt passieren? Wie kann das sein, dass wir Menschen zum Schlimmsten fähig sind? Ich denke an den Bürgerkrieg, wo einfach eine Bevölkerung gegeneinander kämpft und sich umbringt. Wo so Bilder nachher in den Nachrichten kommen, wie das Massengrab in Syrien. Wie ist so etwas möglich? Oder wir könnten über Kindesmissbrauch oder Organhandel oder was immer das du willst. Wie kann das sein, dass wir aufgeklärte Menschen zu Sachen fähig sind? Und die Erklärung, wo Gesellschaften, die nicht mehr an Gott glauben, nicht mehr an den Teufel, nicht mehr als übernatürlich Böse glauben, haben eine andere Erklärung und sagen, es gibt Menschen, die so schlimm sind, dass sie das absolut Böse tun können. Und dann richtet sich der ganze Zorn und die ganze Aufmerksamkeit richtet sich gegen einzelne Menschen. Unsere Welt wäre so gut, wenn es die nicht gäbe, die Bösen. Und mit dem Denken hat unsere Welt schon so viel Brutales da. Wir haben Revolutionen gehabt, weil wir gedacht haben, wenn die weg sind, dann geht es uns gut. Wir haben in dieser Welt Umerziehungslager gehabt. In Russland, in China, an verschiedenen Orten, wo wir gedacht haben, wenn wir die Menschen verändern kann, dann wird unsere Welt gut. Oder Genozid, wo wir sagen, wenn es das Volk nicht mehr gibt, dann geht es uns besser. Wir haben gedacht, wir können das Böse auslöschen, wenn wir gegen andere Menschen gehen. Das ist naiv, dass wir Menschen dämonisieren, dass wir sagen, das absolut Böse steckt in den Herzen von gewissen Menschen. Dabei ist die Realität, die wir sehen, auch gerade in unserer Geschichte in Europa, ist doch die, dass ganz normale Menschen fähig sind, zum absolut Böses zu tun. Die Hannah Arendt in den 50er, 60er Jahren, sie hat das beschrieben mit dem Wort Banalität vom Bösen. Dass so feige, einfache, kleine Menschen können zu Monster werden. Menschen, wo andere haben gesagt, hey, Leute, die meine Nachbarn waren und ich habe sie plötzlich nicht mehr gekannt. Wie kann so etwas passieren? Die Bibel sagt, dass eine übernatürliche Macht vom Bösen ist, wo
das Böse, das in uns steckt, nimmt und vergrößert und schlimm macht und mächtig macht. Und dass der Teufel kommt in unser Leben und das bisschen Böses nimmt, was in uns ist, und so vergrößert, dass wir sagen, ich verschrecke ab mir selber. Wie habe ich das nur tun können? Wie hat das nur passieren können? Das ist das, was die Bibel sagt. Und so ist Jesus, in unserem Text haben wir es gelesen, vom Teufel versucht worden, 40 Tage lang. Und wir wollen zwei Gedanken anschauen, wie Versuchung funktioniert. Das erste ist, Versuchung funktioniert so, dass du dich in jeder Versuchung entscheidest, welche Person, welcher Mensch möchte ich sein. In jeder Versuchung, auch wenn es nur in Gedanken ist und du noch nichts da hast, es ist immer die Frage, welche Person, welcher Mensch möchte ich sein. Wir lesen das im Vers 5 und 6 bei Jesus. Da führte der Teufel ihn auf die Höhe und zeigte ihm alle Königreiche der Welt in einem Augenblick. Der Teufel hat ihm gesagt, hey, ich kann dich zum König machen. Ich kann dir alle Reiche von dieser Welt geben, wenn du mich anbetest. Und Jesus hat gewusst, dass er eines Tages wird König werden. Das ganze Alte Testament schreibt davon, dass Jesus eines Tages König wird. Die Frage ist, wie wird er König? Was für ein König wird er? Und Jesus hat sich entscheiden, wird ich der König, der sagt, also gut, gib mir das Reich, ich habe es schon lange wollen für mich. Gib mir die Macht, ich habe sie schon lange wollen. Egal, was ich machen muss, Hauptsache, ich will König sein. Jesus hätte so König werden, der Teufel hätte ihm das gegeben. Und dann hätten alle Menschen ihm müssen nachfolgen und ihm müssen dienen. Und Jesus wäre von allen Menschen der Grosse gewesen. Aber Jesus hat gesagt, hey, ich bin gekommen, um ein anderer König zu sein. Ich bin gekommen, um ein König zu sein, der dient. Ich bin ein König, der möchte, dass wir Menschen freiwillig und aus Liebe nachfolgen. Ich möchte ein König sein, der sein Leben gibt für die Menschen. Und er hat sich in dem Moment entschieden, was für ein König will ich sein. Und ist der Weg vom Leid gegangen, anstatt der Weg vom Ruhm, von der Ehre, von der Macht. Und so müssen wir auch in jeder Versuchung, die unser Leben ankommt, wo du in der Gefahr stehst, wegzukommen von dem guten Ziel Gottes in deinem Leben, musst du dich immer fragen, welcher Mensch möchte ich sein? Es gibt zwei Optionen. Du kannst entweder dein Leben leben nach dem Prinzip, mein Leben für andere Menschen. Oder du lebst nach dem Prinzip, das Leben von anderen Menschen für mich. Du kannst entweder wie Jesus sagen, hey, ich möchte, dass es in meinem Leben ums Wohl von anderen Menschen geht. Oder du kannst leben, wie es der Teufel macht, dass er um sich selber dreht und sagt, wie kann ich Menschen brauchen, dass sie mir dienen, dass sie für mich da sind. Es gibt nur die zwei Optionen. Und es passiert in jedem Moment von unserem Leben. Stehen wir vor diesen Herausforderungen. Du kannst in einen Raum hineinkommen mit Menschen, mit vielen Menschen. Und du kommst entweder mit der Einstellung rein, wie können sie für mich da sein? Oder du kommst mit der Einstellung rein, wie kann ich für sie da sein? Das ist so einfach. Du hast es vielleicht gar nicht gemerkt, aber so bist du ins Feuer hineingelaufen. Da im Forum, im Gottesdienst. Irgendwo im Hinterkopf ist entweder der Gedanke, hey, was können Menschen für mich machen oder was kann ich für Menschen machen? Komme ich da rein und sage, hey, ich möchte, dass Leute mich sehen, ich möchte, dass Leute mir zuhören, ich würde gerne etwas teilen, ich will nicht allein sein, ich brauche Freunde, ich brauche irgendwie Kontakte, die mich weiterbringen im Leben. Oder du kannst sagen, hey, wie kann ich heute für andere Menschen da sein? Wo ist vielleicht jemand, der allein oder zum ersten Mal da ist? Wen könnte ich einladen zu einem Kaffee? Mit wem könnte ich ein Gespräch führen, das ihm hilft, dass andere Menschen zu den Personen werden können, wie Gott sie sich vorstellt und denkt hat. Welche Person möchtest du sein? Ist die Frage in jeder Versuchung, die mit drin steckt. Und das Zweite, was wir lernen aus dieser Versuchung von Jesus, ist, dass die Versuchung immer im Kleinen anfängt. Und zwar im Vers 4 sagt der Teufel, wenn du wirklich Gottes Sohn bist, dann mach doch aus dem Stein Brot. Eine Kleinigkeit, etwas Alltägliches, das Essen. Der Teufel sagt quasi zu Jesus, hey, die Fastenzeit von 40 Tagen ist gerade rum. Und es ist doch nichts Böses, jetzt dir mit deiner Macht etwas zu essen machen. Aber dann merkt man, dass das nicht meine und deine Versuchung ist. Das kann einfach niemand von uns irgendwie aus Stein Brot machen. Das ist die Versuchung, die nur Jesus hat, weil er die Macht hat. Und er hätte sie einfach für sich selber brauchen können. Ich habe mich so erinnert an den Film Bruce Almighty. Ich weiß nicht, ob ihr den gesehen habt.
I got the power. Und dann kannst du alles irgendwie, das Wasser teilen, über den See hineinlaufen, du kannst alles. Aber der Bruce Almighty hat alles, die Macht und die Kraft, alles für sich selber gebraucht, dass er gut dasteht, dass er groß rauskommt. Jesus hat nichts von dem gemacht. Er hat nie seine Kraft für sich selber gebraucht. Nicht einmal für gute Kleider oder einen Ort zum Schlafen oder fürs Essen. Er gesagt hat, ich bin für etwas anderes gekommen. Nicht um mich gross zu machen, sondern um den Willen von meinem Vater zu tun. Aber es fängt immer im Kleinen an. Und die Bibel zeigt uns das immer wieder. Zum Beispiel Epheser 4, 26 heißt es, gebt dem Teufel keine Möglichkeit durch den Zorn in eurem Leben. Es sind die kleinen Sachen, das Gefühl von Ärger, das Gefühl von, der nervt mich. Die ist so mühsam. Das sind so kurze Gedanken, so Gefühle, die wir teilweise fast nicht wahrnehmen, die wir mit uns herumtragen. Und die Bibel sagt, der Teufel nimmt das und macht das, vergrößert das. Und übt seine Macht über das aus. 1. Timotheus 3 sagt uns die Bibel, wir sollen in der Kirche keine Leiter zu früh einsetzen. Warum? Weil der Stolz, den sie dann hätten, wow, ich bin jemand in der Kirche, der Teufel würde sie mit dem Stolz zu Fall bringen. Stolz, das Gefühl von, ich schaue auf andere runter. Ich stehe immer noch besser da als sie. Das kleine Gefühl kann uns zur Falle werden. So schnell. Weil die Bibel sagt, es sind die kleinen Sachen. Es ist das Gefühl von Ungeduld, das Gefühl von Kränktsein, der Moment von der Unbeherrschtheit, wo Sünde in unser Leben hineinkommt. Und es ist wie wenn du mit einem kleinen Bötchen auf dem Meer bist und du hast keinen Orientierungspunkt mehr und du solltest den Kurs halten und nicht vom Kurs abkommen. Kein Grad vom Kurs abkommen. Wer kann sagen, wo das Norden ist? Zeigen dir mal alle 1, 2, 3 nach Norden. Das ist noch schwierig. Genau, da hinten. Irgendjemand hat es gehabt. Genau. Ungefähr da ist Norden. Und das ist in unserem Leben mit Gott so wichtig. Gott möchte, dass wir den Kurs behalten, dass wir nicht abdriften. Und es sind die kleinen Sachen. Es ist das halbe Grad, was es ausmacht. Nicht, wenn ein Schiff ein paar Meter fährt, sondern wenn es ein paar Tage unterwegs ist auf dem Ozean, wo du abkommst vom Kurs und dich so grausam verirrst. Und das kann auch in unserem Leben passieren. Der C.S. Lewis beschreibt das so schön in seinem Buch «Die große Scheidung». Und er schreibt von Menschen ein Gedankenexperiment, dass Menschen aus der Hölle rauskommen und dürfen in den Himmel gehen, den Himmel anschauen. Und er beobachtet die Menschen und sieht, wie sie gar nicht da oben bleiben, sondern möglichst schnell wieder runtergehen. Das ist nur ein Gedankenexperiment. Und er sagt, wieso ist das so? Wieso will man nicht da oben bleiben? Und der Lehrer sagt ihm, der ihn begleitet, sagt ihm, es hat sich in diesen Menschen etwas Kleines eingenistet, das in ihrem Herz, und es ist über die Zeit von ihrem Leben und über die Ewigkeit ist das so groß geworden in ihnen, dass es so fest Besitz genommen hat von ihnen, dass sie das Gute hassen und lieber ohne Gott wären, als Annehmlichkeiten zu haben. Und er schreibt von einer Situation, wo er sagt, ich bin beunruhigt, Herr, sagte ich, denn diese unglückliche Kreatur scheint mir nicht die Art von Seele zu sein, die überhaupt in Gefahr sein sollte, verdammt zu werden. Warum? Sie ist nicht böse. Sie ist nur eine dumme, geschwätzige alte Frau, die sich das Nörgeln zur Angewohnheit gemacht hat. Mein Lehrer antwortete, die Frage ist, ob sie eine Nörglerin ist oder nur ein Nörgeln. Aber wie kann es ein Nörgeln geben, ohne dass jemand nörgelt? Und der Lehrer sagt, es beginnt mit einer nörglerischen Stimmung. Und du selbst bist noch verschieden von ihr. Vielleicht kritisierst du sie, die Stimmung, das Nörgeln. Doch es mag ein Tag kommen, an dem du das nicht mehr kannst. Dann wird es kein Du mehr geben, das diese Stimmung kritisiert oder gar genießen könnte, sondern nur noch das Nörgeln selbst, das wie eine Maschine endlos weiterläuft. Welche Person möchtest du sein? Weil wir sind unterwegs, entweder zum mehr und mehr werden wie Jesus
wo gibt und liebt und von Gott wieder überkommt. Oder mehr und mehr wie der Teufel, der sich um sich selber dreht. Entweder wird unser Leben grösser und grösser von der Liebe Gottes, oder es wird kleiner und kleiner, weil wir uns um unser Nörgeln, unsere Ungeduld, unseren Stolz, unsere Lust drehen. Welche Person möchtest du sein? Und bist du dir bewusst, dass es mit den kleinen Entscheidungen in deinem Leben anfängt? Und gerade wenn wir uns irgendwo auch erkennen in dem und sagen, hey, mein Herz ist ja von dem überhaupt nicht gefeit. Wir müssten eher sagen, ich bin zu all dem auch fähig, als dass wir würden sagen, das würde mir nie passieren. Wenn wir das merken, wo ist da Hoffnung für uns? Wo ist da Hoffnung für unser Herz? Wo ist die Hoffnung, dass wir so werden können wie Jesus? Und da sehen wir jetzt in unserem Text, wie Jesus war. Und ich möchte uns 2 Sachen weitergeben zum Schluss. Das erste ist, dass wir uns Jesus zum Vorbild nehmen dürfen. Er hat jede Versuchung mit dem Wort Gottes beantwortet. Wo der Teufel gesagt hat, mach doch die Steine zu Brot, hat Jesus gesagt, hey, nein, weil es steht geschrieben, ich glaube es im 5. Mose 8, Vers 3, der Mensch braucht mehr als nur Brot zum Leben. Jesus hat Gottes Wort so in sich getragen, dass es einfach sagen konnte, ich meine, er hat keine Bibel dabei gehabt in der Wüste, sondern er hat es einfach gesagt. Und auch nicht so, dass Jesus gesagt hätte, jetzt nehme ich meine magischen Worte führen und dann ich sage die magischen Worte und dann bumm, ist die Versuchung weg. Sondern es ist viel mehr das gewesen, dass Jesus so fest über Gottes Wort nachgedacht hat, dass es ihn verändert hat. Dass er sogar unter Druck, in Drucksituationen das gesagt hat, was Gott sagt. Wir wissen, dass in Drucksituationen kommt das raus, was in uns steckt. Du kannst lieb und fromm und verständnisvoll und alles sein, aber wenn du im Stress bist und in einer Drucksituation und dich dann jemand nervt, dann kommt das raus, was wirklich in unserem Herzen ist. Und schau mal, wie es bei Jesus war. Jesus am Kreuz. Auspeitscht, demütigend, ans Kreuz angenagelt. Und er betet Psalmen. Psalm 22, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Psalm 69, mich dürstet. Psalm 31, in deine Hände befehle ich meinen Geist. Es ist nicht so, dass Jesus magische Worte hatte, sondern dass er darüber nachgedacht hat, was habe ich für einen Gott, was habe ich für einen Vater? Kann ich ihm vertrauen? Ist er nicht das Wertvollste in meinem Leben? Nimm dir Jesus zum Vorbild. Fang an, über Gottes Wort nachzudenken. Darüber nachzudenken, welche Person das du kannst sein, wenn du mit Jesus unterwegs bist. Der Teufel hat Jesus ein Bild gezeigt. All die Königreiche kannst du haben. All das Gute kannst du haben. Im Vers 5 ist es, glaube ich. Hat ihm alle Königreiche von der Welt gezeigt. Und das sind gute Sachen gewesen. Das ist nichts Schlechtes, wenn Jesus die Reich bekommen will. Der Teufel malt uns vor Augen, was wir alles könnten haben, wenn wir von Gott weglaufen. Und es sind gute Sachen. Er sagt uns, hey, du sollst dir doch, das Ziel vom Leben sollte doch sein, dass du glücklich bist. Dass du deine Kinder gut kannst erziehen, dass du im Beruf Erfolg hast. Dass du kannst deine Talente ausleben kannst. Aber immer, wenn diese Sachen Gott den Rang ablaufen, wenn sie wichtiger werden als Gott, werden sie für uns zerstörerisch. Sachen, die wichtiger werden als Gott, machen schlussendlich unser Leben kaputt. Du kannst so engagiert sein für deine Kinder oder deine Familie, dass die Sorge dein Herz kaputt macht oder der Eifer dein Herz kaputt macht und deine Kinder dazu. Du kannst so besorgt sein um deinen Beruf oder Ziel, Sachen, die du möchtest erreichen, vielleicht einen Durchbruch, wo uns allen helfen würde oder gut tun. Du kannst so mit dem besorgt sein und Jesus auf der Seite zu lassen, dass du korrupt wirst oder dass du rücksichtslos wirst und sagst, ich muss mich durchsetzen, das muss jetzt gehen. Und Jesus hat sich von dem schönen Bild vom Leben nicht beeindrucken lassen. Er hat gesagt, hey, das Wort Gottes sagt mir eins, ich habe einen Gott, der alles für mich ist.
Ich habe einen Gott, wo ich vertrauen kann. Ich habe einen Gott, der mich befreit. Ich habe einen Gott, der schön ist, der wertvoll ist. Ich habe einen Gott, wo ich mein Vertrauen darauf setzen kann, der mich erfüllt. Wir haben es gesungen heute Morgen, bei ihm ist Vergebung und er stillt all unsere Sehnsucht. Wie kommen wir dorthin, so ein Bild hat von Gott, dass wir sagen, hey, es interessiert mich nicht, was es für Nebenwege gibt. Ich möchte Gott in meinem Leben haben. Das Erste, was du kannst tun, ist, dass wenn du morgen deine Bibel aufschlägst, deine Bibel liest, dass du betest, Vater, zeig mir, wie gut dass du bist. Ich lese die Bibel nicht, um mehr zu wissen. Ich lese die Bibel, um über dich zu staunen. Ich lese die Bibel, um dich vor Augen zu haben, um zu wissen, wie gut dass es du meinst, wie zuverlässig dass du bist. Gib mir eine Vision von dir, wo alles andere übertrumpft, was mich irgendwie vom Weg abbringen könnte. Das Zweite, fang wieder an, Bibelvers auswendig zu lernen. Vielleicht, wie du es in der Sonntagsschule gemacht hast. Gut, wo es uns noch ein bisschen einfacher gefallen ist, oder? Als Kleiner hat man so schnell auswendig gelernt, jetzt wird es doch ein bisschen schwieriger. Aber auch wenn du auf dem Handy kannst nachschlagen, wenn du kannst googlen, Bibelvers, das ist nicht das, was uns verändert, dass wir wissen, wo es steht, sondern dass wir uns über Gottes Wort nachdenken. Ich habe mich so beeindruckt, eine Person aus unserer Kirche hat gesagt, hey, ich bin an einem Punkt in meinem Leben, ich bin so krank gewesen, dass ich nicht einmal mehr Konzentration hatte, zum Bibel lesen. Medis und Schmerzen, es ist wie ich bin nur noch bei mir selber gewesen, ich habe nur noch meine Gedanken gehabt. Aber ich konnte darüber nachdenken, der Herr ist mein Hirte. Mir wird nichts mangeln. Er leitet mich durchs finstere Tal. Sein Stecken und Stab trösten mich. Es ist so ein Geschenk, über Gottes Wort nachzudenken und auswendig zu lernen. Und auch im Zeitalter vom Internet. Lass uns das Wort in unseren Herz tragen, dass es dich verändern kann, dass es dich zu der Person machen kann, die Gott möchte. Eine Person, die parat ist für die Ewigkeit mit Jesus. Und das Dritte, teil mit deinen Freunden, welche Person das du möchtest werden. Ich glaube, wir reden viel zu wenig darüber, welche Person möchte ich werden. Welche Person möchte Gott aus mir machen. Und ganz ehrlich, da ist mir die Kleingruppe die grösste Hilfe. Ich habe gute Freunde, zum Mittagessen mit ihnen oder Sport machen mit ihnen. Aber es kommt mir so selten in den Sinn, dass ich irgendwo beim Biken oder beim Mittagessen würde sagen, du, ich will schon lange mal wieder darüber reden mit dir, was für ein Mensch ich möchte sein, in 10 Jahren oder in 30 Jahren. Aber die Kleingruppe ist ein Ort, weil wir uns treffen, wegen dem Ziel, das wir haben in unserem Leben. Weil Gott da ist, wo es so einfach ist, um uns die Frage zu stellen. Wer möchtest du sein? Was erwartest du von Gott? In welchem Kampf stehst du im Moment, wo wir für dich beten können? Welche Bibelvers könnten uns helfen, dass wir auf dieser Spur bleiben und nicht abdriften? Die Kleingruppe ist so ein Geschenk, zum füreinander beten, zum füreinander da sein und zu den Menschen werden, wo Gott uns möchte machen. Und ganz ehrlich, in vielen Versuchungen, in vielen Kämpfen, die ich erlebt habe, wo ich gedacht habe, hey, von jetzt an soll es anders sein. Die ersten Wochen waren Horror. Ja, wo ich gedacht habe, jetzt Herr, jetzt zeige ich, dass ich es ernst meine mit dir. Ich habe mir so Mühe gegeben. Und die ersten 2 Tage sind meistens gut gegangen, 3 Tage sind meistens gut gegangen. Ich habe so das Ziel gehabt über Versuchung. Ich habe es geschafft, dem Herrn treu zu bleiben. Und dann wirst du ein bisschen selbstsicher und ein bisschen übermütig und hey, es geht recht gut. Und der Teufel ist nicht blöd. Er sagt, ich muss ihn doch nicht angreifen in den ersten Tagen, wo er so voller Enthusiasmus dran ist. Aber in der Woche 2 oder 3 oder 4, und wir kennen das, merken wir, was alles in unserem Herzen steckt. Und die Kleingruppe ist für mich dort so ein Segen geworden. Menschen, die nicht aufgehört haben, für mich zu beten. Die so dreist sind zum Nachfragen, auch nach Woche 3 oder 4, hey, wie geht es dir in dem? Du hast doch gesagt, du möchtest der Vater sein oder der Mann oder die Person oder der Arbeitnehmer. Wie geht es dir in dem? Nicht abzudriften von dem guten Ziel, das Gott für uns hat. Jetzt, wenn wir an dieser Stelle würden Amen sagen,
Bitte geht heim und macht das. Dann würden wir viel Gutes mitnehmen. Gottes Wort prägt uns, verändert uns, gibt uns Sieg in Versuchung. Aber wir wissen genau, dass auch die Niederlagen kommen. Wir wissen genau, dass wir das aus eigener Kraft nicht schaffen. Du brauchst Jesus nicht nur als dein Vorbild. Und ich auch nicht. Ich brauche Jesus als meinen Retter. Und du brauchst Jesus als den Retter. Und das ist der zweite Gedanke und der letzte Gedanke. Es ist, ja, Jesus ist unser Vorbild. Aber was ist mit all diesen Momenten, wo wir den Kampf verlieren? Was ist mit all diesen Momenten, wo das Böse sich wieder aufmacht in unserem Herz? Was ist mit dem Moment, wo du das Ziel aus den Augen verlierst und du sagst, hey, ich lebe für die Sachen, die da sind, aber ich habe den Himmel aus den Augen verloren. Ich habe aus den Augen verloren, wo ich die Ewigkeit möchte verbringen. Wo du sagst, hey, ich kann nicht mehr über diesen Lebensbereich nachdenken, ich schaffe es eh nicht. Ich bringe es eh nicht an, ich habe zu wenig Kraft, ich habe zu wenig Kraft, um diese Person zu sein. Wo unsere negativen Gewohnheiten uns runterziehen. Und zuerst tut uns der Teufel anstacheln, zum selber probieren. Und nachher, wenn wir es nicht schaffen, steht er auf uns drauf und macht uns schlecht. Wir brauchen Jesus als Retter. Und ich möchte dir das sagen, wenn du nicht lange mit Jesus unterwegs bist oder Jesus noch nicht kennst. Du kannst nicht aus der Distanz Jesus als Retter annehmen. Aus der Distanz wirst du immer sagen, ja, das mit dem Glauben ist schön und gut, aber ich brauche das nicht. Aus der Distanz kann man sagen, ja, ich bin noch nicht so verzweifelt, dass ich Jesus brauche. Also ich bin nicht so schlecht wie die meisten anderen Menschen. Jesus sagt, wenn ihr meine Worte annehmt und tut, werdet ihr merken, wer ich bin. Und dort, wo du sagst, hey, das Böse, die Gewohnheit, der Kampf, den muss ich gewinnen in meinem Leben, um meine Ehe retten oder meine Finanzen retten oder meine Kinder retten oder was auch immer. Meinen Job retten, meinen Ruf zu retten. Und du wirklich ehrlich darum kämpfst, gegen das Böse in deinem Herzen, dann wirst du merken, wie sehr dass du Jesus brauchst. Dann wirst du es merken. Nicht aus der Distanz. Du kannst sagen, der christliche Glaube ist nicht für mich. Oder du kannst anfangen und sagen, ich tue Gottes Willen. Und ich lasse am Bösen keinen Raum. Und ich kämpfe gegen das, was mich wegbringt. Von Gottes guten Absichten. Und dann wirst du sehen, wie sehr dass du Jesus brauchst. Und wenn du da bist und sagst, hey, ich bin an dem Punkt, ich bin verzweifelt. Ich habe verloren. Ich habe gekämpft und aufgegeben. Ich schaue nicht gerne in die Zukunft, weil ich wenig Hoffnung habe. Ich schaue nicht gerne in die Vergangenheit, weil so viel Sünde in meinem Leben drin ist. Dann bist du so nah an dem Moment, wo Gott dich rettet. Du sagst, ich brauche dich, bist du mir gnädig. Und die Bibel sagt uns in diesem Moment in Hebräer 4, dass Jesus unsere Schwächen versteht. Weil ihm die gleichen Versuchungen begegnet sind wie uns, aber er ist nicht schuldig geworden. Und darum dürfen wir zuversichtlich zu Gottes Thron kommen und von ihm Barmherzigkeit empfangen, Gnade finden in dem Moment, wo wir Hilfe brauchen. Das ist dein Moment. Egal wo du stehst in deinem Leben, zum zu sagen, Jesus, ich brauche dich. Du bist nicht nur mein Vorbild, sondern bist du mein Retter. Verändere mich. Lass mich dich vor Augen haben. Jesus hat die Versuchung bestanden an deiner Stelle und an meiner Stelle. Er ist unschuldig geblieben in diesen Versuchungen, um später ans Kreuz zu gehen und für deine und für meine Schuld zu sterben. Er hat das erlitten, was wir verdient hätten, um dir und mir das geben können, was er sich verdient hat, mit seinem Leben, wo Gott Freude hat, damit du das Leben teilen kannst. Du kannst heute Morgen sagen, Jesus, ich brauche dich als Retter. Vergib du mir. Verändere mich. Lass mich der Mensch sein, wo du schon lange geplant hast, dass ich sein darf. Welcher Mensch möchtest du sein? Jesus, wir danken dir, dass du heute da bist und uns rufst. Und du rufst uns zu deinem Thron an, von der Gnade, dass wir Barmherzigkeit empfangen dürfen. Herr, ich bete für Menschen, die vom Ziel abgekommen sind,
die Kämpfe führen, die angeklagt sind von ihrer Sünde, die sich Schuld auf sich geladen haben und sagen, ich weiß nicht, ob Gott mich noch annimmt, dass du ihnen heute begegnest mit deiner Gnade und sie dürfen deine Vergebung von ihren Sünden annehmen. Jesus, ich danke dir, dass du jetzt zu Menschen redest, die nicht wissen, ob sie aus diesen Kämpfen rauskommen, wo sie drin sind. Wo sie denken, ich schaffe es nicht. Herr, dass du ihnen heute zusprichst, ich bin mit dir. Ich habe am Kreuz die Macht der Sünde besiegt. Und du darfst gelingen haben in deinem Leben, ich bin mit dir. Dass wir heute kommen zu deinem Thron, zu dir, Jesus, und sagen, Herr, schenk mir Barmherzigkeit, schenk mir Gnade. Lass mich die Person sein, wo du dir wünschst. Lass mich die Person sein, die die Ewigkeit mit dir verbringen kann. Verändere du mein Herz. Lass mich dem Ziel nachlaufen. Bis an dem Tag, wo ich dich sehe. Ich möchte uns einladen in den Moment der Stille, bevor wir das Abendmahl nehmen, dass du die Sachen zu Gott bringst, die dich beschäftigen. Da gibt es vielleicht einen Lebensbereich, wo du nie mit Gott geteilt hast, nie mit ihm darüber geredet hast, du gesagt hast, das ist mein Bereich. Und die Sachen haben dich verführt, weg von Gott. Wenn du darüber nachdenkst, ist immer so eine Unsicherheit oder Schuldgefühl. Keine Zuversicht mehr da. Wenn du betest, fragst du dich, beantwortet Gott auch meine Gebete? Deine Beziehung nicht in Ordnung ist mit Gott. Komm und empfang Barmherzigkeit. Nimm die Vergebung von Jesus heute an. Er bringt dich zurück auf den Weg, wo er mit dir geht. Vielleicht hast du dich mit so Sachen beschäftigt von heute und morgen und gar nicht daran gedacht, wer du in Ewigkeit möchtest sein. Welcher Mensch, welche Person dass du möchtest sein, wenn du vor Gott stehst. Das ist ein Moment für Jung und Alt in dem Gottesdienst, um zu sagen, Jesus, das ist das eine, was zählt. Ich möchte die Ewigkeit mit dir verbringen. Ich möchte so werden wie du. Ich möchte in der Bestimmung leben, die du mir gegeben hast.